Er fuhr aus dem Wasser, reckte sich in die Höhe, den Hammer in der Hand und schlug den letzten Nagel der Flagge fest. Eine Raubmöwe war aus ihrer Heimat zwischen den Steinen, den Masten zum Spott in die Tiefe nachgeschossen. Zudringlich umkreiste sie den Flaggenknopf und geriet nun mit einer Schwinge zwischen Hammer und Holz. Dann erstarrte Testegos Hand und versank. Wie ein Erzengel schrie der Himmelsvogel auf und stieß mit dem königlichen Schnabel in die Luft. Dann ging auch er unter, den gefesselten Leib in Ahabs Flagge gehüllt, und das weite Leichentuch des Meeres wallte fort wie seit 5000 Jahren.